Es gibt viele Leute, die finden, dass sich unser Dialekt immer mehr ans Hochdeutsche anpasst. Und es gibt sicher Wörter, wo das zutrifft, aber es gibt auf jeden Fall auch Wörter, wo es eher gegenteilig läuft. Ein Beispiel dafür ist Schlittschuhfahren. Ältere Generationen im Bündnerland sagen dem so. Und ja, das ist sehr nah am Hochdeutschen. Aber hast du gewusst, dass die Jüngeren dort eher Schlittschuhenle oder Schlittschuele sagen? Und ich finde, das ist tendenziell ja eher weiter entfernt vom Hochdeutschen. Auch Schleifwiesele, wo im Appenzell noch fleissig von den Jungen gebraucht wird, ist sehr eigen. Aber am spannendsten finde ich, was im Kanton Bern in den letzten 80 Jahren passiert ist. Dort war früher nämlich vor allem Schleifschuhe vorherrschend gewesen. Ja, das ist jetzt auch nicht gerade wie im Hochdeutschen. Aber mittlerweile sagt man zu Bern vor allem Schlöfle. Ein Wort, das quasi aus dem Nichts auftaucht ist und doch sehr anders ist als das hochdeutsche Schlittschuhlaufen. Es gibt also durchaus noch neue Dialektwörter, die sich durchsetzen. Wie sagst du am Schleifschüendle? Und was für Dialektwörter fallen dir noch ein, die auch heute noch fleissig gebraucht werden? Schreib es mir in die Kommentare und mach's Plus weg für mehr Mundart-Content.